So muss das sein. Sonne, Sommer, Freibad. Es zischt herrlich in diesen Tagen, wenn man Glück hat, denn auch das ist der Sommer. Leere Becken, marode Schwimmbäder. Allerorten fehlt den Kommunen das Geld. Deswegen legte der Bund auch ein Förderprogramm auf. 110 Millionen für die Schwimmbäder. Ein Tropfen auf den heißen Stein schimpft angesichts tropischer Temperaturen und der fehlenden Schwimmkompetenz. Die Linke. Wer für die Gorch Fock, dass sie wieder schwimmen kann, 135 Millionen ausgibt, den muss mindestens das Doppelte wert sein, dass unsere Kinder schwimmen können und dass Badeunfälle reduziert werden. Über 400 Bewerbungen, aber nur für 67 Projekte reicht das Geld. In Eitorf gehörten sie zu den Glücklichen. 3,2 Millionen gibt's von Berlin, den Rest bringt die Kommune selber auf. Im nächsten Jahr, hoffen sie, kann es endlich wieder losgehen mit dem Schulschwimmen. Baden-Württembergs Ministerpräsident hält dagegen wenig von solchen Förderprogrammen, drängt stattdessen auf mehr Steuerzuweisungen für Kommunen. Diese Programmpolitik geht mir auf den Zeiger. Das sind immer irgendwelche befristeten Programme. Und was wir brauchen, ist Klarheit. Und das heißt, wir brauchen Steuermittel und keine Programmmittel. Wo immer das Geld auch herkommt, den Badenixen dürfte es egal, aber hoch willkommen sein.